Willkommen in Wollistan. Willkommen in der Welt der Schäfchen. Irgendwie eine ganz andere Welt als unsere, und doch ist vieles vertraut. Zwischen so manchen Wesen entsteht große Liebe, aber auch der Egoismus und das Verlangen nach Geld und Macht siegt bei vielen. So, liebe Leute, seid also herzlich willkommen in dieser magischen Welt. Hallo, sagt mal, was macht ihr denn da? Wir bringen die Frösche auf die andere Straßenseite. Es ist so gefährlich, sie würden totgefahren. Oh, schnell, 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 da kommt einer! Wir lieben nicht nur die Frösche, sondern auch die Umwelt. Deshalb organisieren wir diese Hilfsaktionen. Echt? Wow. Ich finde cool, dass ihr euch für die Tiere und die Umwelt einsetzt. Für die Frösche ist es hier besonders gefährlich. Die Autos fahren so schnell und nehmen keine Rücksicht. Oh, um Gottes Willen! Da kommt ein Riesenschlitten. Der Frosch bleibt sitzen. Oh nein, oh nein! Warte, den halte ich auf. Ich halte ihn auf. Stopp! Stopp! Oh, Gott sei Dank, der Frosch ist gerettet. Was ist denn los? Warum halten wir an? Warum sitzt das Mädchen auf der Straße? Es tut mir leid, gnädiger Herr. Sie sitzt einfach hier herum. Sie muss verrückt geworden sein. Weiter vorne sind noch mehr Wesen, die einfach über die Straße rennen. Ohne Respekt. Ich steige aus und frage sie. Es muss ja einen Grund geben, warum sie so etwas Verrücktes tut. Hallo, junge Dame. Warum sitzt du auf der Straße? Seht ihr nicht, dass hier Frösche über die Straße gehen? Ihr hättet sie beinahe totgefahren. Ich konnte ihn gerade noch retten. Oh, das tut mir leid. Ich glaube, mein Fahrer hat ihn nicht gesehen. Ich finde toll, dass du dich für die Frösche einsetzt. Ja, diese Wesen sind mir... Oh, Entschuldigung. Ich muss leider weg. Deine Kollegin ist toll, aber warum musste sie weg? Das muss ich sagen. Sie war super. Irgendwie geheimnisvoll. Ich kenne sie gar nicht. Was soll das? Warum holst du mich? Wie siehst du denn wieder aus? Ich war draußen. Da ist das so in Ordnung. Aber jetzt brauche ich dich in gescheiten Klamotten. Mann, ich bin es leid, dass du mich immer so bevormundest. Hast du vergessen, wie alt ich bin? Ich bin schon erwachsen. Und immer noch verspielt. Gar nicht wahr. Ich weiß, wenn es ernst wird. Mann, immer machst du mir solche Schwierigkeiten. Schon als du ein kleines Mädchen warst, musste ich dir immer hinterherrennen und zu deinen Eltern bringen. Ja, ja. Aber jetzt bin ich groß. Sie ist toll. Ein Vorbild für alle. Wir fahren weiter. Mach es gut. Tschüss. Aber passt auf die Frösche auf! Wegen dieser Verrückten haben wir jetzt Verspätung. Ich versuche es herauszuholen. Ich weiß nicht. Ich habe schon etwas Verständnis für Sie. Ihr seid so gutmütig, gnädiger Herr. So, gnädiger Herr, hier ist schon die Einfahrt zum Anwesen. Guten Tag. Ach Liebling, da bist du ja endlich. Mensch, freue ich mich, dich zu sehen. Ja, hallo. Ich habe dich ja so vermisst. Es kommt mir vor, als wären es Jahre gewesen, dass wir uns nicht sahen. Aber Christina, erinnerst du dich nicht? Wir haben uns doch erst gestern beim Dinnerabend getroffen. Eine Zeit ohne dich ist eine Ewigkeit. Komm, wir gehen mal zum Pavillon. Dort können wir gemütlicher sitzen. Hast du eine Idee, was wir heute machen können? Ich würde mir gerne nochmals euer Land ansehen. Das Land gehört meinen Eltern. Aber wenn du magst, können wir gerne einen Ausflug machen. Ich dachte aber, du reitest gar nicht so gerne. Ich bevorzuge die Kutsche. Ich möchte mich doch nicht auf einem Tier dreckig machen. Wie groß ist eigentlich euer Anwesen? Meinen Eltern gehören etwa 5 Millionen Hektar. Ach, ich kann es gar nicht erwarten, deinen Reichtum zu sehen. Es wäre toll, wir würden gleich damit beginnen. Dann lass uns zu meinen Eltern fahren. Na gut, fahren wir los. Es wird ja hoffentlich nicht so lange dauern. Ich finde toll, wie dieses große Auto durch die Straßen passt. Das ist der Verdienst unseres Fahrers. Für diese Art Auto musste er extra eine Sonderausbildung machen. Da vorne ist unser Haus. Wir sind gleich da.
Du möchtest wirklich nicht reiten? Nein, danke. Lass mir bitte eine Kutsche einspannen. Aber du verpasst da etwas. Na, ich kann darauf verzichten. Welchen Vogel hättest du denn gerne? Ich nehme den Pelikan. Okay, geht klar. Dann nehme ich den Raben. Ach, freue ich mich auf diesen Trip. Ja, ich auch. Das ist also das Haus meiner Eltern. Es hat 548 Zimmer. Ich selber benötige aber nur eines davon. Der Bauernhof da hinten, gehört der auch zu euch? Ja, alles, was du hier sehen kannst, gehört meiner Familie. Im Bauernhof selbst wohnen allerdings nur ein paar unserer Mitarbeiter. Wir selbst bevorzugen das Schloss. Morgen musst du mal unbedingt zu mir kommen. Meiner Familie gehören auch 2 Planeten. Ich habe gehört, dein Vater möchte noch einen 3. Planeten kaufen. Ja, stimmt schon. Dort will er auch viele Geschäfte machen. Das Dorf hier ist bald Schafweiler. Wir haben es vor ein paar Jahren gekauft und nun vermieten wir alle Häuser. Gefällt mir. In dieser Landschaft kann man bestimmt tolle Spaziergänge machen. Links haben wir nun Drosselbach liegen lassen. Und dann kommen wir auch schon nach Taschenmoschel. Wie weit geht denn euer Besitz noch? Das ist das letzte Dorf. Aber auf dem Rückweg können wir uns noch ein paar weitere Dörfer ansehen. Toll, ich kann es kaum erwarten. Übrigens arbeiten alle Einwohner in einem unserer Betriebe. Das Dorf da vorne heißt Moscheldürre. Bringt denn die Mieteinnahme viel Geld ein? Nein, eher nicht. Meine Eltern haben das Dorf nur gekauft, damit sie für die Straße Maut verlangen können. Okay, verstehe. Aber das Wichtigste ist, ihr könnt viel Geld daraus machen. Naja, aber Geld ist ja auch nicht alles. Wie meinst du das denn? Verstehe ich jetzt nicht. Okay, wir können bei euch im Garten landen. Deine Mutter wartet schon. Hallo, ihr zwei. Schön, dass ihr da seid. Das Essen ist auch schon fast fertig. Hallo Cordula, schön dich zu Hallo sehen. Mama, hab ich einen Hunger. Hoffentlich hast du ein gutes Menü in Auftrag gegeben. Ist Hans auch da? Ja, Christinas Vater kommt auch zum Essen. Ihr zwei seid wirklich ein tolles Paar. Daher hat Cordula euch auch etwas mitzuteilen. Thorstens Eltern haben auch schon ihre Zustimmung gegeben. Ihr versteht euch beide doch so gut. Ja, aber was meint ihr jetzt damit? Hattet ihr heute einen schönen gemeinsamen Tag? Wir hatten einen tollen Ausflug. Das große Anwesen von Thorstens Familie ist wirklich umwerfend. Und deshalb haben wir uns überlegt, dass ihr heiraten solltet. Wenn die Firmen unserer Familien zusammenarbeiten würden, könnten wir viel Geld sparen. Das ist eine einmalige Chance. Als Hochzeitsgeschenk bekommt ihr einen Planet. Dort könnt ihr dann euer eigenes Firmenimperium errichten. Wir werden die reichste Familie im Universum sein. Oh, Cordula, das ist aber großzügig. Ich glaube, ich muss jetzt nach Hause gehen. Jetzt? Hat dich diese gute Nachricht so umgehauen, dass du an die frische Luft musst? Naja, wir sehen uns später. Wow, dieser Ausblick ist toll. Komm, Fee, da vorne ist ein schöner Platz. Fee, wo bist du? Nur weil mich nicht alle sehen können, bin ich nicht unendlich schnell. Dann mach doch einen Zauberspruch und schon kannst du schneller laufen. So einfach ist das nicht. Aber du hast recht. Die Aussicht hier ist schön. Hab ich doch gesagt. Hier gehe ich wirklich gerne spazieren. Diese Zigaretten sind so lecker. Oh, sind diese Zigaretten lecker. Und der Qualm erst. Man kann gar nichts mehr sehen. Man kann gar nichts mehr sehen. Oh nein, Hilfe, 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 Hilfe. Oh nein. Puh, danke, dass du mich gefangen hast. Das habe ich gerne gemacht. Oh, du bist das. Wow, du bist toll.
Du hast mich gefangen und mir das Leben gerettet. Wie kann ich mich dafür erkenntlich zeigen? Du hast doch ein Gestüt. Du könntest mir einen Vogel leihen. Ich muss etwas erkunden. Da brauche ich einen. Wir haben zu Hause auch welche. Aber meine Eltern möchte ich nicht fragen. Könntest du mir da helfen? Es wäre keine große Sache. Einfach ein Flug übers Meer und wieder zurück und ich gebe den Vogel zurück. Eigentlich mache ich das nicht gerne. Aber ja, ich finde eine Möglichkeit. Die Vögel sind meinen Eltern. Sie wollen nicht, dass ich sie verleihe. Aber wenn ich mitkomme, dürfte es gehen. Okay, danke. Dann sehen wir uns also morgen. Ja, kommst einfach zu mir. Super. Dafür bin ich dir sehr dankbar. Ich muss noch viel dankbarer sein. Tschüss. Ja, bis dann. Ich muss morgen zu Thorsten. Kannst du mich dahin bringen? Nur wenn du mir sagst, um was es geht. Das ist vertraulich. Dann gehe ich eben zu Fuß. Hallo, guten Morgen. Guten Morgen, Thorsten. Ich sehe, du wartest schon. Guten Morgen, Julia. Sag mal, kannst du eigentlich fliegen? Ja, aber selbstverständlich. Anders würde ich nicht fragen. Das habe ich schon bei meinen Eltern gelernt. Okay, das ist gut zu wissen. Aber verrätst du mir noch, wo du hinfliegen möchtest? Ich möchte übers Meer fliegen. Man sagt, die Firma von Hans und Cordula kippt einfach grünes Zeug ins Wasser. Meinst du wirklich? Ich meine, Hans und Cordula sind gute Kunden meiner Eltern. Ja, deshalb. Ups. Will ich hin und es überprüfen. Ich schließe noch ab, dann komme ich. Komm, ich will es sehen. Ich habe es eilig. Ich komme ja schon. Ich bin fast da. Ich komme. Ah, da vorne sehe ich schon das Meer. Na endlich! Hier stimmt doch schon etwas nicht. Das ganze Wasser ist grün. Das ist interessant. Wir sollten herausfinden, wo es herkommt. Ja, fliegen wir der grünen Suppe nach. Das Boot hat Pedalantrieb. Das kann es nicht sein. Schau mal da vorne. Ein Kreuzfahrtschiff. Ich werde nie verstehen, warum manche Leute ihre Schlösser mitnehmen. Also ich kann mir auch einen schöneren Urlaub vorstellen. Auf so engem Raum, mit so vielen Wesen. Das wäre nicht mein Ding. Ich brauche meine Freiheiten. Immerhin hat das Schleppboot Tretantrieb. Es ist also ökologisch. Viele Reedereien haben ein solches Schiff, damit sie angeben können. Aber alle anderen haben meistens Verbrennerantrieb. Sieh dir diesen Kahn an, was der ein Dreck macht. Meinst du, der gehört zur selben Reederei? Zumindest der Flagge nach gehört es denselben. Ich hatte es befürchtet. Hier ist wieder das grüne Zeug im Wasser. Würde zu gerne wissen, was es ist. Mich würde interessieren, wo es herkommt. Der Typ lässt es einfach ablaufen. So wie das Zeug aussieht, muss es doch gefährlich sein. Er trägt aber keinen Atemschutz. Vielleicht ist der Reederei das Wohl der Mitarbeiter egal. Ich kann mir vorstellen, dass das Ganze auf die Atemwege schlägt. Was strahlt denn da vorne? Sind das 2 Sonnen? Sicher nicht. Ich denke, das ist eins der neuen Atomschiffe. Sie verseuchen alles in ihrer Umgebung. Dafür sind sie aber schnell und transportieren oft billigen Schrott von anderen Planeten. Ich glaube, das Boot gehört auch zu dieser Reederei.
Wie es bei diesen ganzen Verseuchungen wohl den Fischen im Wasser geht? Das alles macht mich traurig. Ich kann gar nicht verstehen, dass es Wesen gibt, die so rücksichtslos auf andere sind. Meinst du, die Inhaber der Reederei wissen das alles? Kann ich mir nicht anders vorstellen. Sie machen ja auch den Profit. Was meinst du? Sollten wir eine Pause machen und eine Kleinigkeit zusammen essen? Warum nicht? Ich glaube, das ist eine gute Idee. Lass uns da vorne auf der kleinen Insel landen. Guten Tag, willkommen in unserem Lokal. Herzlich willkommen. Wir haben noch Plätze frei. Ich schaue noch, aber die Dame hat bereits gewählt. Sehr gerne. Was darf ich bringen? Gerne eine Tomatenscheibe. Tomatenscheibe des Hauses. Bitteschön. Vielen Dank. Haben Sie auch Eis? Ich hätte richtig Lust. Aber selbstverständlich. Dann einmal das Beste, bitte. Komm sofort. Ich glaube, da kommt schon ein Eis. Das sieht auch gut aus. Aber mir ist die Scheibe lieber. Könnten Sie so gut sein, den Vögeln etwas Wasser bringen? Ich bin immer noch geschockt, wie die Reederei vorhin arbeitet. Dass sie so viel Dreck machen. Und dass sie den Dreck machen, ist eine Sache. Aber dass sie das Zeug einfach verklappen lassen, finde ich unmöglich. Nicht zu vergessen, wie die Mitarbeiter leiden. Man müsste sie stoppen. Aber ich habe leider keine Idee, wie das gehen könnte. Lass uns mal darüber nachdenken. Ach, wie schön Sie da sitzen und trinken. Haha, du musst dein Eis doch nicht so förmlich essen. Iss es doch einfach auf. Oh, die Scheibe ist so lecker. Und die Tomaten erst. Mir gefällt deine Art zu essen. Das Eis ist auch toll. Wenn ich bei meinen Eltern bin, muss ich alles millimetergenau aufessen. Sie legen ganz viel Wert auf Etikette. Für mich musst du das nicht machen. Essen hält nur auf. Wir brauchen gute Ideen, was wir tun können. Sollten wir eine Demonstration organisieren? Aber wo soll die sein? Bei der Fabrik selbst sind nur die Mitarbeiter. Und in der Stadt weiß niemand, worum es geht. Und auf dem Meer sieht es schon recht keiner. Es ist verzwickt. Aber ich weiß sicher, dass wir das schaffen müssen. Ich werde mal eine Nacht darüber schlafen. Es war toll hier. Aber ich denke, wir sollten bezahlen und weitergehen. Ja, stimmt. Aber wir sollten es wiederholen. Wir würden dann bezahlen wollen. Gerne. Ich hole den Fotoleser. Ich finde es prima, dass man hier direkt mit Foto bezahlen kann. Ja, das muss ich auch mal ausprobieren. Einfach die Foto auf das Feld legen und schon haben Sie bezahlt. Oh, danke für die Einladung. Das war doch nicht nötig. Doch, das mache ich gerne. Perfekt. Zahlung abgeschlossen. Dankeschön. Sie sollten sich hier umschauen. Das stimmt eigentlich. Ich war vorher noch nie hier. Wie wäre es? Sollten wir spazieren gehen? Nach links ist schon. Komm, lass uns etwas wandern. Das wäre toll. Achten Sie auf die Vögel. Ja, das kann ich gerne machen. Kein Problem. Hier ist es wunderschön. Und da, wo die Touristen sind, ist auch dieses grüne Zeug nicht im Wasser. Das lässt mir auch keine Ruhe. Ich möchte zu gerne wissen, wo es produziert wird. Ehrlich gesagt habe ich noch keine Idee. Aber ich finde es heraus. Da bin ich mir sicher. Gerüchte sagen, dass es von der Fabrik von Hans und Cordula kommt. Sie seien besonders rücksichtslos. Wo ist denn diese Fabrik eigentlich? Tja, das habe ich auch noch nicht herausgefunden. Ach, lass uns da vorne etwas hinsetzen. Das sieht nett aus. Hier finde ich es wirklich super romantisch. Also wenn ich irgendwann mal heiraten sollte, dann will ich hier meine Flitterwochen machen. Wirst du denn schon bald heiraten? Nein, noch habe ich das nicht vor. Ich habe ja noch keinen Freund. Aber wenn ich irgendwann mal heiraten sollte, dann wünsche ich mir die Flitterwochen an einem gemütlichen See. Das wäre schön. Bevor meine Eltern nach Hause kommen, sollten wir zurück sein, damit sie nicht merken, dass die Vögel weg sind. Ja, okay. Dann lass uns fliegen. Vielen Dank für heute. Das war wirklich nett, dass du mir deinen Vogel geliehen hast. Dankeschön. Uiuiui. Danke nochmals und man sieht sich. Thorsten, da bist du. Ich habe dich schon überall gesucht. Oh, hallo Cordula. Mit dir hätte ich gar nicht gerechnet. Christina und ich wollten eben mit dir Tee trinken, aber du warst nicht da. Ich hatte mit einem Vogel einen Rundflug über das Meer gemacht. Heute war das Wetter so schön. Ich werde nie verstehen, was du an diesen Vögeln findest. Christina lässt ausrichten, dass sie morgen mit dir frühstücken möchte. Bitte sei pünktlich.
Oh, hab ich einen Hunger. Aha, eine Banane. Die esse ich gleich auf. Sag mal, wie isst du denn die Banane? Kannst du nicht anständig essen? Man muss sich ja schämen. Naja, jetzt übertreibst du aber. Wir sitzen hier im Garten und nicht beim Staatsempfang. Trotzdem. Ich fände es schöner, wenn du mit Messer und Gabel essen würdest. Ich finde, du übertreibst. Lass mich doch einfach machen. Ich muss zu Thorsten. Kannst du mich hinbringen? Nur wieder Unfug, das unterstütze ich nicht. Dann schaue ich eben im Telefonbuch nach und ruf ihn einfach an. Na, geh doch ran. Oh, das Telefon. Hallo? Was kann ich für Sie tun? Ja, hallo. Ich möchte Thorsten sprechen. Der ist draußen. Ich bringe ihm das Telefon. Gnädiger Herr, ein Telefongespräch für Sie. Ist es wichtig? Ja, hallo. Sie sprechen mit Thorsten. Ich bin gerade beim Frühstück. Ja, hallo. Hier ist Julia. Hallo, was kann ich tun? Ich muss dich dringend treffen. Bitte komm. Was kann denn so wichtig sein, dass wir dafür beim Frühstück gestört werden? Ein Kunde. Ich muss sofort hin. Ja, aber... Ja, ich kann ja auch nichts machen. Ich komme dann ganz schnell zurück. Hallo Thorsten. Ich muss dir etwas zeigen. Ich habe herausgefunden, wo die Fabrik ist. Auch die Bäche sind hier grün. Denke, um die Fabrik zu finden, müssen wir einfach nur dem Bach folgen. Oh, da warst du aber flott. Naja gut, dann lass uns direkt gucken, was es bringt. Die Bach sieht ja schrecklich aus. So Neon. Das kann doch nicht gut sein. Hast du eine Ahnung, wo der Bach hinführt? Nicht wirklich. Aber ich hoffe, auf dem Weg die Fabrik zu finden. Da vorne ist eine Fabrik. Das ist tatsächlich die Fabrik von Hans und Cordula. Dann lass uns mal schauen, was die hier treiben. Psst. Sei ein bisschen leise. Da ist eine Maschine. Aber ich weiß nicht, für was sie gut ist. Ja, aber das ist ja auch egal. Mich würde viel mehr interessieren, wo dieses grüne Wasser herkommt. Ah, ich glaube da hinten. Was ist los? Warum kommst du nicht? Ich frage mich, was passiert, wenn ich in dieses grüne Zeugs trete? Keine Ahnung. Spring einfach drüber. Bleib bitte so stehen. Ich springe auf deine Schulter. Dann kann ich ins Fenster reinschauen. Das grüne Zeugs läuft da drin mitten durch den Boden. Meinst du, das wäre sehr gefährlich? Keine Ahnung. Aber mich würde es interessieren, um was es sich handelt. Lass uns mal da drüben gucken. Das sieht eigentlich viel moderner aus. Da machen sie die Kleider. Ich glaube, die kenne ich. Das ist ein Premium-Produkt. Kann sein. Aber die Arbeiter sehen sehr unglücklich aus. Als hätten sie nicht ausgeschlafen. Ja, es wirkt fast so, als würden sie Tag und Nacht arbeiten. Das müsste man bekämpfen. Ich habe aber noch keine Idee, wie. Ich leider auch nicht. Oh je, da ist jemand. Schnell weg, schnell weg. Lauf, lauf. Ich kann nicht mehr. Ich kann nicht mehr. Ich glaube, es verfolgt uns niemand mehr. Oder? Nein, ich glaube nicht. Also was ich da gesehen habe, beunruhigt mich zu sehr. Was könnte dieses grüne Zeugs nur sein? Das sollten wir unbedingt herausfinden. Ich denke, wir sollten eine Probe nehmen. Ja, aber ich weiß nicht. Es könnte giftig sein. Stimmt. Anfassen möchte ich das Zeug auch nicht. Dann lass uns erstmal weitergehen. Und dann überlegen wir, was wir tun können. Da vorne können wir eine Pause machen. Wir sollten weitere Helfer suchen. Ja schon. Aber wer sollte das sein? Vielleicht könnten wir die Froschschützer fragen. Ja, aber die Frösche sind ja nicht betroffen. Oder doch? Naja, sie leben ja teilweise im Wasser. Du meinst, sie müssten dann doch betroffen sein? Ja, denke ich. Oh, ich muss ganz schnell weg. War nett, dich gesehen zu haben. Mach's gut. Tschüss.
Nanu, wo ist denn Julia hin? Was soll das? Ich war doch in einer wichtigen Besprechung. Dabei hast du den Termin mit deinen Eltern vergessen. Ah ja, stimmt. Aber es wäre ganz sicher auch ohne mich gegangen. Die brauchen mich doch nicht. Hallo, ich glaube, ich bräuchte deine Hilfe. Gerne. Aber die Frösche nehmen meine ganze Zeit. Sind die von dem neonfarbigen Bach nicht betroffen? Neonfarbiger Bach? Davon weiß ich nicht. Ja, da ist irgendein Dreck drin. Daher die Farbe. Echt wahr? Weißt du, wo der Dreck herkommt? Ja, er kommt von der Fabrik von Hans und Cordula. Ist das sicher? Kannst du das beweisen? Ich war da und habe nachgesehen. Es gibt nicht nur sehr viele Arbeitsunfälle, überall haben sie eine neonfarbige Flüssigkeit rumlaufen. Diese lassen sie ungefiltert in die Bach. Rund um ihre geheime Fabrik ist alles neonfarbig. Das ist unglaublich. Das könnte wirklich eine Bedrohung für unsere Frösche sein. Ich werde das im Auge behalten. Sascha! Ah! Schau mal, der Frosch ist Neon! Nein, das kann nicht sein. Es ging ja noch schneller als befürchtet. Das ist bestimmt das grüne Zeug von Hans und Cordula. Geh jetzt zum Bach und kontrolliere das. Ja, darf ich mitkommen? Mich würde das interessieren. Ja, aber natürlich. Warum nicht? Okay, dann lass uns losgehen. Ich bin dabei. Wenn ich an die Frösche denke, wird mir ganz bang. Oh nein! Kommt noch ein neoner Frosch. Oh je, der Bach ist total neon. Das kann nicht gut sein für die Frösche. Ich bin mir nicht sicher. Kommt da ein Frosch? Ja. Schau, der ist total neon. Oh nein, die armen Wesen. Da kommt noch einer. Auch neon. Oh, du armer Frosch, was ist dir passiert? Wenn wir nicht herausfinden, was das für ein Dreck ist, können wir, glaube ich, nichts tun. Blutet das Herz. Ich liebe Frösche. Was kann ich nur machen? Ach, guter Frosch, ich würde alles dafür tun, dass es dir und deinen Genossen wieder gut geht. Ich will endlich wissen, was das für ein Zeug ist. Lass uns in die Bibliothek gehen und nachsehen. Die Bibliothek? Ja, richtig. Das ist eine gute Idee. Los, komm mit. Das Buch hier ist vielversprechend. Das nehmen wir. Lass uns in den Lesesaal gehen. Dort können wir sitzen. Hallo Julia, was machst du denn hier? Das ist einmal eine Überraschung. Hallo Jungs! Ich wollte herausfinden, was Hans und Cordula für ein grünes Zeugs haben. Deswegen bin ich hier. Echt wahr? Wow! Deshalb sind wir auch gekommen. Ich will es auch endlich wissen. Ich natürlich auch. Aber sag mal, hast du schon etwas herausgefunden, was es sein könnte? Noch nicht ganz. Aber ich habe schon ein Buch gefunden, das sehr vielversprechend klingt. Es stimmt doch, dass alle Wesen, die in die Flüssigkeit kommen, danach Neon sind. Oder? Ja, das scheint so zu sein. Nur habe ich noch nicht herausgefunden, ob sie es auch für immer bleiben. Ach, ich dachte, ich hätte etwas gefunden, aber jetzt doch nicht. Oder doch? Ich glaube, das ist es. Wollistan-Olen. Alles, was mit diesem Zeugs in Kontakt kommt, verfärbt sich direkt. Verfärbt sich, aber nicht nach Neon. Aber schau mal, ich habe auch etwas gefunden. Es kann Ypsilin-Wollistat sein. Möglich. Schaut mal, ich habe auch eine Seite gefunden. Mein Buch ist in Schafferanto geschrieben. Aber auch hier lese ich, dass es Ypsilin-Wollistat sein muss. Ha, Das wir ist haben es, juhu. Wir haben es geschafft. Toll. Yay! Wir haben es, yay. Okay, sind wir etwas leise? Aber hier steht, dass Ypsilin-Wollistat absolut gefährlich ist. Das Zeug kommt über das Fell in den Körper und verursacht schwere Schäden. Aber wie können wir beweisen, dass es Ypsilin-Wollistat ist? Wir bräuchten eine Probe. Lasst uns gehen. Die Bibliothek macht bald zu. Wir kümmern uns morgen darum. Ich Weiß weiß zwar man noch noch nicht nicht wie, wie, aber wir kümmern uns auf bestimmt jeden Fall morgen darum. Ja, da bin ich auf jeden Fall auch dabei. Tschüss. Tschüss Leute, bis dann denn. Ja, bis bald. Hallo Julia, grüß dich. Gut, dass du kommst. Hallo Sascha. Sag mal, kommt Thorsten auch? Wir können wirklich noch etwas Hilfe gebrauchen. Hallo Thorsten, schön, dass du auch da bist. Hallo ihr beiden.
Dann lasst uns gleich einen Plan machen. Wir sollten keine Zeit verlieren. Ja, allerdings benötigen wir auch eine gute Idee. Ich denke, was Hans und Cordula machen, ist verboten. Nur wie können wir ihnen nachweisen, dass sie sich nicht an die Arbeitsbedingungen halten und auch noch den Dreck machen? Es bleibt uns nichts anderes übrig. Wir müssen vor Ort recherchieren. Auf dem Firmengelände könnten wir Fotos machen. Wir sollten uns hinschleichen und beginnen. Wir könnten die Fotos an die Zeitung schicken. Hans und Cordula haben den Verlag aufgekauft. Dann drucken wir eben selbst ein. Wo sollen wir das Geld dafür hernehmen? Meine Eltern geben mir das Geld. Sie müssen ja nicht erfahren, für was ich es benutze. Ihr beiden, macht etwas langsamer. Ich komme nicht mehr nach. Lasst mich alleine vorgehen. Vielleicht ist es besser, wenn Sascha alleine geht. Dann fallen wir nicht so auf. Das Wichtigste ist, dass wir später genug Fotos und Filme haben, damit wir nachweisen können, dass sich Hans und Cordula nicht an Recht und Ordnung halten. Das finde ich wichtig. Ich kann nicht hinsehen. Sascha übertreibt es. Aber ich glaube, er hat die Arbeiter filmen können. Schnell, wenn wir etwas von der Ladung haben, könnten wir es analysieren lassen. Sascha ist nicht schnell genug. Lass uns von der anderen Seite kommen. Halt an, du Dreckschleuder! Eine Firma verseucht die ganze Umwelt. Frösche sind schon Neon. Du kannst deinen Bossen sagen, dass ich und meine Freunde alles dafür tun werden, dass dieser Vogel aufhört. Oh, da kommt ihr ja auch. Was ist passiert? Warum liegen die Kisten hier? Das ist doch praktisch. Wir können sie analysieren lassen. Stimmt, in der Stadt ist ein Labor. Ich habe gehört, die Professorin unterstützt solche Aktionen. Da nichts wie hin. Ihr könnt schon einmal vorgehen. Wenn ihr es gefunden habt, komme ich nach. Hier müsste es sein. Hallo, guten Tag. Was kann ich für euch tun? Wir haben Kleidung gefunden. Von der Firma von Hans und Cordula. Wir denken, dass Ypsilin-Wollestat verwendet wird. Ui, das wäre nicht gut. Das kann ich gerne untersuchen. Da wären wir sehr dankbar. Sascha, kommst du? Ich komme. Professor, könnten Sie uns das untersuchen? Wir denken, es ist ein Skandal, den wir aufklären wollen. Ja, das sieht schon verdächtig nach Ypsilin-Wollestat aus. Aber ich untersuche es. Aha, also der erste Test mit dem Ypsilator. Mit dem Wollistanisskop kann ich untersuchen, ob es sich wirklich um Ypsilin-Wollestat handelt. Dafür muss ich dieses Extrakt hier hereingeben und flüssig machen. Durch die Hitze wird es dann getrennt. Ypsilin-Wollestat sollte wirklich nicht mehr verwendet werden. Es macht die Atemwege kaputt und ist absolut schädlich für das Immunsystem. Aber warum wird es dann immer noch benutzt?
Es ist billig, daher wird es noch oft angewendet. Es ist nicht nur schlecht für die Arbeiter in den Betrieben, die es anwenden, sondern auch für die Wesen, die die Klamotten tragen. Ypsolinvollistat kommt durch das Fell in den Körper und kann da schwerwiegende Schäden verursachen. Das bedeutet doch, es sollte dringend verboten werden. Eigentlich schon, aber für billige Massenproduktion wird es immer noch verwendet. Um sicher zu sein, dass es sich um Ypsilinvollistat handelt, muss ich es nun in den Vollistator einbringen. Ich hab's befürchtet. Wirklich, Ypsilinvollistat, das ist unglaublich. Hier ist dann noch ein Kleidungsstück aus ihrer Premium-Serie. Sieht unverdächtig aus. Ich gebe es mal in den Cordul Hansur. Okay, grünes Licht. Das bedeutet, es ist sauber. Von der Qualität ist es in Ordnung. Man weiß natürlich nicht, unter welchen Arbeitsbedingungen es hergestellt wurde. Doch, leider wissen wir das. Hans und Cordulas Mitarbeitern geht es nicht sonderlich gut. Arbeitsschutzbedingungen gibt es nicht. Betriebsrat auch nicht. Könnt ihr den Arbeitern nicht helfen? Doch, das machen wir. Aber zuerst verteilen wir diese Klamotten bei den Armen. Die haben es nötig. Gute Idee. Ihr seid wirklich nette Wesen. Hier lang. Ich denke, ich weiß, wo es lang geht. Hoffentlich ist es nicht so weit. Die Kiste ist ganz schön schwer. In diesem Viertel finden wir bestimmt Wesen, die sich über die Kleidung freuen werden. Hier sind wir richtig. Kommt mit! Hallo Leute, wir haben hier Designklamotten zu verschenken. Wer welche möchte, kann sie sich gerne nehmen. Ah ja, ich denke, dieser Frau wird es bestimmt gut stehen. Es sind verschiedene Größen. Du kannst es gerne mal anprobieren. Wenn dir etwas passt, kannst du es gerne behalten. Möchte noch jemand anderes ein Kleidungsstück haben? Noch haben wir genügend. Ich glaube, sie schämen sich etwas und trauen sich nicht, welche zu nehmen. Die Dame kommt zurück. Wow, das steht dir aber gut. Wir lassen die ganze Kiste da. Genau, dann könnt ihr ja später noch anprobieren. Was ihr nicht wollt, gebt ihr weiter. Ach, seht ihr, nun nehmen doch alle ein Kleidungsstück an. Ohne es zu wissen, hat die Firma von Hans und Cordula doch noch etwas Gutes getan. Ja, die Bewohner hier werden es ihnen danken. Wir können nur hoffen, dass Hans und Cordula es nicht herausbekommen. Sie werden sich sonst auch bei uns rächen. Erstmal bin ich froh, dass die Kleidungsstücke so gut ankamen. Ja, ich aber auch. Ich muss mich verabschieden, aber das war wirklich eine gelungene Aktion. Ich versuche wieder, die Frösche zu retten. Vielen Dank, Sascha, dass du uns geholfen hast. Vielleicht können wir uns eines Tages erkenntlich zeigen. Du, Thorsten, da wir schon einmal hier sind, sollten wir uns die Stadt betrachten? Ja, gerne. Lass uns doch etwas spazieren gehen.
Ach, was kann ich nur Thorsten schenken? Denke ihm doch ein Porträt von deinem Vater. Meinst du denn, das wäre eine gute Idee? Aber selbstverständlich. Er ist ein reicher Mann. Ich kaufe es in der Boutique. Ich glaube, da ist es aber teuer. Weil für einen Butler, er soll einen Wagen Geld holen. Würden Sie bitte einen Wagen Geld holen? Ui, das ist ein schönes Bild. Oh, hallo, lang nicht mehr gesehen. Ja, hallo. Kaufst du etwa ein Porträt von deinem Vater? Ja, ich will es meinem Verlobten Thorsten schenken. Aber das ist doch viel zu teuer. Du könntest es doch viel billiger haben, wenn du das Foto selbst machst. Ich will damit der Boutique auch zeigen, dass es sich lohnt, Fotos von unserer Familie zu verkaufen. Findest du das nicht total übertrieben? Das Porträt muss ich haben und wir haben genug Geld. Wir können uns das leisten. Unsere Familie ist nicht nur reich, wir sehen auch alle gut aus. Naja, also dein Selbstvertrauen möchte ich haben. Da vorne gibt es schöne Landschaftsaufnahmen. Meinst du etwa dieses Foto? Nein, das gefällt mir nicht. Aber ist das wirklich dein Ernst? Du bist doch nur neidisch, weil von euch nichts hier Nein, ist. sicher nicht. Ich nehme es. Mein Verlobter wird sich freuen. Das glaube ich nicht. Du kannst ja nicht mal auf deinen eigenen Freund aufpassen. Wie bitte? Was hast du da gesagt? Wie meinst du das? Na, dein Freund Thorsten. Ich habe ihn gesehen, wie er mit einer anderen rumhing. Julia heißt sie, glaube ich. Das kann nicht sein. Du bist einfach nur neidisch. Du bist gemein. Wenn das stimmt? Oh nein. Los, komm mit. Oh, ich hab gehört, dass Thorsten eine andere hat. Die soll Julia heißen. Das kann doch nicht sein. Niemand hat mehr Geld als wir. Ich habe einen Agenten auf ihn angesetzt. Er war mit irgendwelchen kuriosen Personen in der Bibliothek. Offensichtlich hat er mit ihr Diebesgut im Ghetto verteilt. Aha, romantisch auf der Bank haben sie auch noch gesessen. Das ist zu viel. Sie haben sich am Fluss geküsst. Dabei sieht sie arm aus. Sie hat bestimmt nicht so viel Geld als wir. Aber Geld ist doch nicht alles. Ich will einen lieben Mann haben. Ach Kind, mit Geld kann man alles kaufen. Ich will aber einen Freund haben, der mich liebt und nicht unser Geld. Ich verstehe nicht, warum Thorsten so blöd sein kann. Wir können ihm ein so tolles Leben bieten. Aber warte, Rache ist süß. Ach Mama, was willst du tun? Und schon ist der erste Teil vorbei. Wenn es euch nun interessiert, wie es mit der Geschichte um Christina, Thorsten, Julia und ihre Freunde weitergeht, so müsst ihr euch unbedingt Teil 2 anschauen. Ihr dürft gespannt sein, ob es unseren Helden in Teil 2 gelingen wird, die Umweltprobleme zu lösen. Ob am Schluss die Liebe oder das Geld gewinnt? Wir werden es sehen. Eines ist jedenfalls sicher, es wird für alle spannend. Wer weiß, vielleicht erfahrt ihr sogar, ob die Frösche gerettet werden können. Also, bis gleich im Teil 2.